So, das wird hier meine erste Ausfahrt werden. Mit dem HUINA Bagger. So, zuerst wird der Akku eingesetzt und dann der Sander. Zuerst natürlich eingeschaltet. Da kommt der Akku rein. So, als erstes den Sender einschalten. So, und dann den Akku anstecken.
Hey! So, hier sieht man schon die Problematik, dass es nicht weit genug nach oben geht und dass dann der Sand schon oder die Erde hier früh genug nach unten fällt.
Also die Wege sind nicht so optimal für den Bagger, wie sie sein könnten. Aber eben für 50 Euro, was will man da echt erwarten? Und wenn es mal kurz rattert, so wie jetzt, dann ist hier ja der Schutz drin, ne, dass es nicht kaputt geht. Also so eine Art Rutschkupplung. Ja, aufpassen mit Steinen hier, nicht hier durchfahren, weil die können sich hier gerne mal zwischen der Kette verklemmen hier, wie man hier sieht. Und dann geht es nicht vorwärts. Aber einfach nur rausmachen und dann kann es weitergehen. Also darauf achten, nicht durch kleine Kieselsteine fahren. Das alles wieder entfernen und dann kann es weitergehen.